Als Johannes Paulus im August 1985 auf Einladung von König Hassan II Marokko besuchte, war er der erste Papst, der ein offiziell islamisches Land auf Einladung seiner religiösen Führer besuchte. Nicht nur das. Bei einer historischen Versammlung vor Ort mit Tausenden junger Muslime in Casablanca Stadion betonte er: Wir glauben an denselben Gott, den einen Gott, den lebendigen Gott. Also das Papsttum sagt, dass der Gott des Korans ist genau derselbe Gott wie der Gott des Christentums. Jetzt dieser Gedanke ist nicht nur beim Papst zu finden. Dieser Gedanke ist allmählich in anderen Glaubensgemeinschaften zu finden und auch in meiner eigenen. Und jetzt wird es problematisch. Denn wenn diese Gottheiten gleich sind, dann können wir ja diese Gottheiten gleich anbeten. Dann ist es ja kein Problem. Ja, wie soll ich denn das sagen? Wir haben hervorragende Prediger und Evangelisten an unseren größten Universitäten, die behaupten, dass Allah und der Gott der Bibel eins und derselbe sind. Und irgendjemand, der sagt, dass es nicht so ist, die sind eine Gefahr. Nicht nur das, ich hatte die Gelegenheit, an einen von unseren größten, wenn nicht die größte Institution zu sprechen mit dem Dekan von der Theologie, und der scheint der gleichen Ansicht zu sein. Und er sagt, wenn man Vorträge hält, wo man sagt, dass Islam nicht dasselbe oder nicht denselben Gott haben wie wir, dann ist man ein Problem. Denn man wirkt dagegen die Zusammenarbeit von den verschiedenen Religionen. Es war ein sehr interessantes Gespräch. Ein sehr interessantes Gespräch. Noch weniger darf man sagen, dass der Katholizismus und der Islam mehr gemeinsam haben als die Bibel und alle anderen Glaubensgemeinschaften zusammen. Das darf man nicht sagen. Faszinierend. Und dann war ich bei einem Camp-Meeting in meinem eigenen Land, wo Stellvertreter kamen von unserer Universität in Amerika, und sie hielten Seminare, wo sie erklärten, wie man heutzutage mit den anderen Glaubensgemeinschaften umgeht. Und dass das total anders vor sich gehen muss wie früher. Und so haben sie mir gesagt, man kann nicht von ihnen erwarten, um einen Schritt aus ihrem Glauben, aus ihrer Glaubensgemeinschaft rauszunehmen und dieser Glaubensgemeinschaft notwendigerweise anzuschließen. Denn die Götter, die wir anbeten, den Gott, den wir anbeten, der ist ja der gleiche. Also die Unterschiede zwischen denen und uns beruhen sich nicht so sehr auf die Religion, sondern mehr um das Volkstum, so wie das in ihrem Bereich eben getan wird. Also können sie eigentlich, wenn man sie dazu bringt, um Jesus Christus anzunehmen, bleiben in ihrer Moschee und weiter so beten, wie sie beten, denn wir beten ja den gleichen Gott an. Ich dachte, ich höre nicht richtig. Und ich hatte recht Bauchweh nach all diesen Versammlungen. Das Interessante war, es wird ja auch behauptet, man soll nicht so viel von diesen Dingen reden und die Gemeinschaft zwischen Katholizismus und Islam und so weiter und wie sie übereinstimmen, denn sonst könnte man ja in den Bereich der Verschwörungen kommen und vielleicht Freimaurerei und was auch immer. Naja, nach allen diesen Versammlungen habe ich mir gedacht, ich denke, entweder ich bin verrückt oder die Welt ist verrückt geworden.
Und ich habe mir vorgenommen, schon vordem ich bei dieser Versammlung war, ich werde den Koran nehmen und ich werde ihn durcharbeiten von hinten bis nach vorne. Man liest ihn ja von hinten nach vorne. Und ich werde verschiedene Koran-Übersetzungen nehmen, damit ich sicher bin, dass ich auch weiß, was ich da lese. Und ich habe es getan. Den ganzen Koran durchstudiert, alles notiert, jeden Vers. Lange gedauert, lange gedauert. Und immer wenn ich was Interessantes fand, dann habe ich es meiner Frau vorgelesen, bis sie mir nachher sagte, ich muss still bleiben. Dann habe ich ihn in Ruhe alleine gelesen. Naja, und heute Abend möchte ich mal darüber reden. Denn ich frage mich die Frage, ich war römisch-katholisch. Vorher war ich Atheist, dann wurde ich römisch-katholisch, wieder als Kind katholisch, später wieder katholisch. Streng katholisch. Wenn das alles wahr ist, wenn die neue Evangelisation so aussieht, wie sie aussieht, dann hätte ich ja in meinem katholischen Glauben bleiben können. Dann war das ja nur Kulturunterschiede. Da könnte ich ja jetzt noch in der Kathedrale sein und knien, wenn die Glocke klingelt und was auch immer sagen, wenn die Glocke klingelt. Aber ich konnte nicht, ich musste raus. Komm aus ihr raus, mein Volk. Und ich musste mich einem anderen Volk anschließen, das für mich total fremd war. Und das war nicht einfach, denn das ist ein komisches Volk, dass ich mich da anschließen musste. Das war nicht einfach. Ich musste total umdenken. Und heute, ein Moslem braucht nicht umzudenken, er kann da bleiben, weil das seine Kultur ist. Ist ja problematisch. Und das wird gelehrt an unseren Universitäten. Und das ist, was die Theologen, ich sage nicht alle, es gibt natürlich diese und jene, verschiedene, aber die von den führenden Brüdern, dass die das überhaupt so glauben, ist unheimlich. Ich will die Geschichte mal schnell fertig erzählen. Ich hatte ein interessantes Erlebnis danach. Denn mir wurde so viel von Freimaurern erzählt und ich muss das auch lassen und dies und jenes, denn das sind alles liebe Menschen und alles und so weiter. Ich habe ja auch kein Problem, Freimaurer können ja liebe Menschen sein. William Miller war ein Freimaurer. Aber als er die Wahrheit entdeckte, ist da ein Brief von ihm, wo er sagt, hier kündige ich, dass ich bei den Freimaurern bin. Ich kündige den Freimaurern, denn was hat Licht und Dunkel zusammen miteinander zu tun? Und als wir fertig waren, meine Frau und ich, wir kletterten in unser Auto, wir hatten unser Wohnwagen hinten dran, denn wir waren mitten im Nichts da bei diesem Camp und wir fuhren nach Hause. Und mein Geist, der war, erregt, sagen wir mal so. Und wir hatten den GPS an, nennt man das auch so hier? Und wir hatten da eingeschalten, wir suchen einen Platz, wo wir mit dem Wohnwagen stehen können heute Abend. Und der GPS sagt, in dem Dorf auf dem Weg, da ist so ein Platz. Wir fahren dahin, kommen dahin. Der GPS, der hat wohl den Platz noch da, aber der ist bankrott, der existiert nicht mehr. Ach, meine Güte, und das ist so ein kleines Dörfchen. Wieder nächstes Dorf, wo ist das? Wie weit ist das noch? Noch 60 Kilometer. Okay, fahren wir noch 60 Kilometer. Komm zu dem Dorf, komm dahin. Wo ist der Platz? Weg, besteht nicht mehr. Früher könntest du einfach neben der Straße stehen, aber heute nicht mehr, nicht in Südafrika. Dann bist du morgen früh eine Leiche. Nächste Dorf. Wo ist denn das? Das ist nur 120 Kilometer weg. Fahren wir mal dahin. Endgültig, wir finden keinen Platz. Und dann kommen wir 11 Uhr nachts in ein Dorf. Ich sage, wir können doch jetzt nicht die Leute mehr aufklopfen. Und meine Frau sagt, was machen wir jetzt? Wo gehen wir schlafen? Was gehen wir machen? Gehen wir in ein Hotel, dann brechen sie in das Ding ein und klauen uns alles und so weiter. Das ist sehr problematisch heutzutage. Und da sagte ich, weißt du was? Wenn die ein Projekt haben, einen Karawanenpark oder was, die müssen doch auch Geld machen. Wir rufen die an. Ruf die an. Da war so einer in dem Dorf. Kamen dahin, ja, wir sind noch offen, kommt. Kamen wir hin, wir waren glücklich. Und der Mann, der war so leicht angehaucht, der war der Besitzer, hatten auch ein Hotel. Er hatte angeblich ein bisschen getrunken.
Und als er mich sah, hat er mich so komisch angeguckt, mitten im Nichts. Und dann endgültig hat er zu mir gesagt, bist du Walter Veit? Und dann habe ich gesagt, ja. Und da wurde er bissig. Bissig. Und ich dachte, was habe ich jetzt gemacht? Aber die Zunge war etwas locker, denn er hatte so ein bisschen, naja, bei seiner Theke gesessen. Und endgültig sagte er zu mir, ja, du redest ja so viel über die Freimaurer. Ich habe deine DVDs gesehen. Sag ich, oh, das ist, ja, und was denkst du davon? Er sagt, ich bin der Großmeister der Loge, ich denke überhaupt gar nichts davon. Und dann wollte er mit mir diskutieren, aber wir waren müde, ich wollte ins Bett und der will nicht aufhören zu diskutieren und er ist ein bisschen, naja, aggressiv. Und dann habe ich zu ihm gesagt, hör mal, wenn es dir nichts ausmacht, ich würde gerne schlafen, wir sind müde, wir müssen morgen früh sehr weit fahren. Wir können vielleicht eine andere Zeit mal diese Diskussion machen. Und plötzlich sagt er, weißt du was ich an dir nicht fassen kann? Du mit deinem zack, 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 Glauben. Du glaubst, dass Jesus Christus Gott ist. Ich sage, ja, ich glaube, dass Jesus Christus Gott ist. Nein, Jesus Christus ist nicht Gott, sagt er. Ich sage, doch, Jesus Christus nach Bibel ist Gott. Er sagt, nein, er ist nicht Gott. Und wir bei unserer Loge, und ich bin nicht in diesem Dorf bei der Loge, ich bin der Großmeister bei dieser Stadt. Da machen wir es uns zur Aufgabe, um den Koran zu verteilen. Und wir machen sicher, dass jeder Prediger im Land, jeder Prediger dieses Buch bekommt, damit sie endlich einsehen, dass Jesus Christus nicht Gott ist. Denn wenn Jesus Christus Gott wäre, dann könnten die ganzen Glaubensgemeinschaften nicht zusammenkommen. Und ich sage zu mir, ich habe noch gemeckert, lieber Gott, dass ich jetzt noch mit Streit mit einem Freimaurer, Logenmeister, mitten in der Nacht hier sitze. Aber ich denke, du wolltest mir was zeigen. Danke dafür. Und so habe ich zu ihm gesagt, vielen Dank, ich schätze, was du mir gesagt hast. Darf ich jetzt schlafen? Er war ganz zufrieden mit der Antwort und ließ mich in Ruhe. Aber kommen wir schauen, wie weit das geht. Papst Benedikt betet barfuß in der Blauen Moschee in Istanbul. Zuvor in diesem Monat, Dezember 2006, bei seinem Besuch in Istanbul, unterstützte Benedikt den EU-Beitritt der Türkei, betete in einer Moschee Richtung Mekka und nannte den Islam eine Religion von Frieden, Toleranz und Liebe. Ich habe kein Problem damit, dass er den den Islam eine Religion des Friedens, Toleranz und Liebe nennt, denn da sind viele liebe Muslimen, die ich persönlich kenne, in diesen Glaubensgemeinschaften. Es geht mir nicht darum, ob sie radikal sind oder nicht radikal, liebenswürdig oder nicht, das ist nicht der Punkt. Es geht um Jesus Christus. Hier betet er Richtung Mekka, denn dieser Gott ist der gleiche Gott, den wir haben. Versteht ihr das Problem? Jetzt, wenn es beim Papst bliebe, dann wäre ich ja ganz zufrieden, denn ich erwarte es von ihm. Aber Andrews University, Magazine, Focus, Sommer 2009, Studenten nahmen an der Anbetung einer islamischen Moschee in Arusha teil. Kommt direkt von Andrews.edu Focus Magazine. Jetzt schlägt mich der Hammer. Ein besonderer Höhepunkt für Studenten und Angestellte war ein Besuch der Moschee in Arusha. Wir bekamen eine kurze Einführung in den Moscheebetrieb. Die Frauen konnten Burka, Ganzkörperschleier, und Hijab, Ganzkörpergewand tragen, als wir uns bereit machten, zum Beten in die Moschee zu gehen. Die meisten Männer trugen
Takia, Gebetsmütze und den Twab, langes Gewand. Wir mussten uns auf das Gebet vorbereiten, indem wir Hände, Füße, Gesicht und besonders Nase und Ohren wuschen. Dann wurden wir getrennt von den Frauen zum Gebet aufs Dach geführt. Die Traditionen und Riten wurden uns erklärt und wir konnten jede Menge Fragen stellen und auch Bilder machen. Mich trifft der Hammer. Also es sind nicht nur ein Theologe hier und ein Theologe da, das scheint mir schon ein Bild zu sein, was die verschiedenen haben. Und es wurde mir gesagt in dieser Besprechung, dass wenn ich sage, dass diese Leute sich bekehren müssen und rüberkommen müssen zum christlichen Glauben, wenn sie den Weg, die Wahrheit und das Leben entdecken wollen, dann bin ich ein Feind dieser Gemeinsamkeit. Hier ist doch ein Problem. Hier ist doch ein Problem. Und nebenbei haben sie mir gesagt, hast du nicht gewusst, dass Jesus Christus für die Moslems ein hoch angeschriebener Prophet ist? Wir haben also Jesus in gemeinsam mit ihnen. Hast du nicht gewusst, dass die Moslems eine bestimmte Lebensweise haben? Sie essen kein Schweinefleisch, sie tun nicht dies und jenes. Also wir haben bestimmte Punkte, wo wir ganz nah dran sind. Und wenn du da redest von zwei verschiedenen Dingen, so wie du das machst, und noch nebenbei auch noch behauptest, dass sie mehr mit Katholizismus in gemein haben als mit der Bibel, dann haben wir ein Problem mit dir. Ich musste den Koran studieren. Ich hatte keine Wahl. Und ich habe ihn studiert. 5. Mose 12, Vers 4, 5 und 5,30 sagt, ihr sollt dem Herrn, eurem Gott, nicht auf diese Weise dienen, sondern an dem Ort, den der Herr, euer Gott, aus allen euren Stämmen erwählen wird und seinen Namen dorthin zu setzen, damit er dort wohne. Da sollst du ihn suchen und dahin sollst du kommen. Vernachlässige nicht die Gemeinschaft der Heiligen, sagt die Bibel. Ich als Katholik konnte nicht mehr in der Kathedrale sein. Ich musste raus zu diesem Volk. Genauso wie Ruth. Dein Volk wird mein Volk sein. Dein Gott wird mein Gott sein. Und sie ließ das zurück, was ihre Schwester nicht zurückließ. Und sie wurde Teil des Volkes Gottes. Und wurde in den Register Jesu Christi aufgenommen als Gleichberechtigte. Komm aus ihr raus, mein Volk. So hüte dich, dass du dich nicht verführen lässt, sie nachzuahmen. Muss nicht, so wie sie es machen, es tun. Heute gibt es eine neue Religion, Chrislam. Der Glaube, alle Religionen würden letztlich auf verschiedene Weise denselben Gott dienen. Hat zu der neuen Bewegung des Chrislam geführt. Viele Denominationen und prominente Kirchenführer haben mit diesem Gedankengut gespielt. Einige haben es übernommen. In überreligiösen Gottesdiensten Seite an Seite anzubeten, ist weltweit auf den Vormarsch. Wir haben es ja in unserer eigenen Glaubensgemeinschaft gerade eben auf dem Bild gesehen. Hier ist der Indian Muslim Observer, Papst Benedikt mit dem heiligen Koran. Überkonfessionell, Kirchen und ganz Amerika lesen den Koran. Die Teilnehmer wollen viel mehr als christliche Schriften zu lesen. Von Alabama bis Alaska, von Kalifornien bis New York hörten die Anbeter auf Worte aus dem jüdischen und muslimischen heiligen Texten, als Rabbis und Imame gemeinsam mit Pastoren Veranstaltungen mit dem Namen Glauben teilen durchführten. Wir leben in einer interessanten Welt. Also wieder meine Worte. Ich habe sie aufgeschrieben, dass niemand sagen kann, ich habe was anderes gesagt. Wer behauptet, der Gott der Bibel und des Korans sei ein und derselbe, kennt entweder die Lehren des Korans nicht oder er ignoriert sie bewusst. In beiden Fällen verleugnet er Christus. Und jetzt rede ich indirekt
Und ich habe direkt auch geredet mit einigen von diesen Führern in unserer eigenen Gemeinschaft. Der Heilige Koran mit arabischem Text, Transliteration in römischer Schrift von Abul Halim al-Assi, englische Übersetzung und so weiter. Ende Christi in der Bibel und im Koran. Aber der Koran sagt, Christus blieb die Schande des Kreuzes gänzlich erspart und wie durch ein Gleichheitswunder wurde von den Juden irrtümlicherweise jemand anders von gleicher Gestalt gekreuzigt. So sagt das Vorwort hier. Dann reden sie über den Glauben von Christi, der getötet wird, dieses Glaubensfundament der Kirche, dass er sein Leben auf dem Kreuz hingab. Dieser Glaube ist Grundlehre der Lehren vom blutigem Opfer und der stellvertretenden Sühne für die Sünde, die heutzutage, wo das Prinzip von Tat und Vergeltung gilt, ihren Einfluss verlieren. Glücklicherweise, die Menschheit ist nicht mehr so dumm, sie glaubt das nicht mehr. Ich meine, Bischof Tutu von Südafrika hat ja einen Nobelpreis gewonnen, muss ja wissen, worum es geht. Ich sage, es gab gar keine Auferstehung. Gab keine Auferstehung. Existierte nicht. Himmelfahrt schon gar nicht. Ist ja auch nicht möglich, wenn da nicht erst eine Auferstehung war. Gott ist entrüstet, wenn man glaubt, Christus sei selbst Gott. Martin Luther, liebe diesen Mann. Ist Christus nicht Gott, so ist weder der Vater noch der Heilige Geist Gott. Denn unser Artikel des Glaubens sagt also, dass Christus mit dem Vater und dem Heiligen Geist Gott sei. Viele reden von der Gottheit Christi, wie der Papst und andere dergleichen mehr. Aber eben wie die Blinde von der Farbe reden. Ist das nicht gut gesagt? Hä? Martin Luther, das hast du fantastisch gesagt. Darum, wenn ich Christus höre, reden, so glaube ich, dass die unzertrennte Gottheit redet. Also redet der Vater, Sohn und Heiliger Geist, da er sagt, kommt zu mir alle, die ihr mühselig und beschwert seid, ich will euch erquicken. Hier redet die ganze Gottheit in unzertrenntem und unzerteiltem Wesen. Darum, wer mir einen solchen Gott vormalt und predigt, der nicht für mich gestorben ist, denselbigen nehme ich nicht an zum Gott. Wer nun diesen Artikel hat, der hat den Hauptartikel des christlichen Glaubens, wiewohl dieser Artikel sehr närrisch ist für die Welt. Sie scheint auch närrisch zu sein für andere. Wir sollen an keinen anderen Gott denken als Christus. Der Gott, welcher nicht aus Christi Mund spricht, ist nicht Gott. Gott band sich im Alten Testament an den Thron der Gnade. Dort war der Ort, wo er hörte, solange die Ordnung und Regierung Moses stand und gedieh. Gleicherweise wird noch immer keinen Mann oder menschlichem Kreatur hören, es sei denn durch Christus. Christus spricht, der Tröster, welchen ich senden wird nicht von euch weggehen, sondern bei euch bleiben und euch kühn machen, allerlei Unglück und Übel zu leiden. Jetzt sagt er, ich will den Vater bitten. Zuvor hat er gesagt, ich will es tun. Zuvor redet er wie ein Gott, jetzt wie ein Mensch. Also lerne ich meinen Artikel, dass Christus sei Gott und Mensch. Danke, Martin Luther, das ist ziemlich klar. The Home Missionary, Geist der Weissagung. Der Heiland hat gesagt, wer an den Sohn glaubt, der hat ewiges Leben. Wer aber den Sohn nicht glaubt, der wird das Leben nicht sehen, sondern der Zorn Gottes bleibt auf ihn. Wiederum sagt er, das ist aber das ewige Leben, dass sie dich, den allein wahren Gott, in den du gesandt hast, Jesus Christus, erkennen. Der Mohammedismus hat seinen Gläubigen in vielen Ländern und seine Anhänger leugnen die Gottheit Christi. Das ist Geist der Weissagung. Soll dieser Glauben verbreitet werden, ohne dass die Verfechter der Wahrheit größten Eifer an den Tag legen, den Irrtum bloßzustellen und Menschen über die Präexistenz des einzigen Erlösers der Welt unterrichten? Oh, wie brauchen wir Gläubige, die jetzt Christus in Leben und Charakter darstellen?
Es ist doch höchste Zeit, wenn es schon so weit gekommen ist, dass der König des Nordens sein Zelt aufschlägt im heiligen Berg, dass etwas gesagt wird. Komm, wir schauen uns mal den Koran an. Jetzt muss ich euch sagen, es gibt verschiedene Übersetzungen vom Koran, genauso wie es verschiedene Übersetzungen von der Bibel gibt. Und einige Übersetzungen vom Koran sind ziemlich direkt und andere sind so ein bisschen weicher. Wenn es nicht ganz so da steht, wie ich es in den anderen gesehen habe, habe ich es hier und da in Englisch dazu getan. Sura 4, 1, 5, 7. Und dafür, dass sie sagten, gewiss, wir haben Al-Masih Isa, Christus, Jesus, den Sohn Miriams, den Gesandten Allahs, getötet. Aber sie haben ihn weder getötet noch gekreuzigt, sondern es erschien ihnen so. Also was ich eben gelesen habe, ist hier, sehen Sie es direkt im Koran. Es erschien ihnen so. Und diejenigen, die sich darüber uneinig sind, befinden sich wahrlich im Zweifel darüber. Sie haben kein Wissen darüber, außer dass sie Mutmaßungen folgen, und sie haben ihn mit Gewissheit nicht getötet. Nein, vielmehr hat Allah ihn zu sich erhoben. Allah ist allmächtig und allweise. Es gibt keinen unter den Leuten der Schrift, der nicht noch vor dessen Tod ganz gewiss an ihn glauben wird. Und am Tag der Auferstehung wird er über sie Zeuge sein. Das ist ein interessanter Text. Wir werden gleich sehen, in welchem Bereich, oder in einem anderen Vortrag, die Moslems an Jesus Christus glauben. Jetzt muss ich wieder betonen, das ist kein Angriff gegen irgendjemand. Das ist ein reiner Vergleich zwischen dem, was in der Bibel steht und was im Koran steht. Das ist kein Angriff, das ist eine Analyse. Und irgendein Muslim, der vielleicht hier zuhört, der muss eingestehen, dass was ich hier mache, ich lese vor, was der Koran sagt, und ich behaupte, dass das, was der Koran sagt, das Gegenteil ist von dem, was die Bibel sagt. Und wir haben eine Wahl. Gott gibt uns die Möglichkeit zu wählen. Und wir können entweder das eine glauben oder das andere. Das ist meine Sache, die ich mit meinem Gott ausmache. Es ist bloß ein Vergleich. Der Koran sagt, Allah hat keinen Sohn. Fürwahr, ungläubig sind diejenigen, die sagen, gewiss Allah ist Al-Masih, der Sohn Miriams, Christus. Er ist Christus. Wo doch Al-Masih selbst, Christus, selbst gesagt hat, O Kinder Israels, dient Allah, meinem Herrn und eurem Herrn. Sura 1935, es steht Allah nicht an, sich ein Kind zu nehmen. Jetzt muss ich behaupten und erklären, überall, wo diese Übersetzung, die hier gebraucht ist vom Koran, Kind sagt, sagen all die anderen Übersetzungen, die ich gelesen habe, Sohn. Sohn. Also können wir lesen, ich habe es nachher auch dazu geschrieben, dass Allah wird sich nicht einen Sohn nehmen, Preis sei ihm. Wenn er eine Angelegenheit bestimmt, so sagt er dazu nur sei, und so ist es. Und sie sagen, Allah hat sich, Kinder, einen Sohn, sagt die andere Übersetzung, genommen. Allah has begotten a son. Er hat einen eingeborenen Sohn, sagt der Koran. Preis sei ihm. Nein, vielmehr gehört ihm alles, was in den Himmel und auf der Erde ist. Alle sind ihm demütig ergeben. Allah hat keinen Sohn. Sura 5, 72 bis 75. Fürwahr, ungläubig sind diejenigen, die sagen, gewiss Allah ist Al-Masih, der Sohn Miriams, ist Christus, der Sohn. Die sind ungläubig. Wenn wir sagen Christus, er ist Christus, der Sohn Miriams, dann sind wir ungläubig. Englisch sagt, they do blaspheme who say Allah is Christ, the son of Mary. Es ist Gottes Lästerung, um zu sagen, Allah ist Christus,
wo doch Al-Mesah selbst gesagt hat, O Kinder Israel, dient Allah, meinem Herrn und eurem Herrn. Fürwahr ungläubig sind diejenigen, die sagen, gewiss, Allah ist einer von dreien. Es gibt aber keinen Gott außer dem einen einzigen. Wenn sie mit dem, was sie sagen, nicht aufhören, so wird denjenigen von ihnen, die ungläubig sind, ganz gewiss schmerzhafte Strafe widerfahren. Es ist ja faszinierend, dass Ahmadinejad jetzt gerade vor kurzem bei der UNO gesagt hat, dass der Imam Mahdi zurückkommt. Und er sehnt sich auf diesen Tag. Und er kommt mit seinem Leutnant Jesus. Wieso soll er sowas sagen? Vielleicht sollte ich es euch jetzt schon sagen. Denn Islam glaubt, dass Jesus Christus wiederkommt. Und meine Glaubensbrüder glauben, da haben wir ja was gemeinsam. Wir glauben auch, Jesus Christus kommt wieder. Aber ich glaube, Jesus Christus kommt wieder zu erlösen der Seinen. Die glauben, Jesus Christus kommt wieder, um diejenigen zu strafen, die ihn zum Gott erhoben haben. Da ist ein kleiner Unterschied, ja oder nein? Haben wir da etwas gemeinsam oder haben wir da was ganz Unterschiedenes als Basis zum Glauben? Das ist faszinierend. Ich will nicht den ganzen Text lesen. Sura 3, Vers 59. Gewiss, das Gleichnis Isas, Jesus, das Gleichnis Isas ist bei Gott wie das Gleichnis Adams. Er schuf ihn aus Erde. Hierauf sagte er zu ihm, sei, und da war er. Was lehrt der Koran über Jesus Christus? Dass er ein geschaffenes Wesen ist. Genauso wie Adam geschaffen wurde, so wurde Jesus Christus geschaffen. Ich kann nicht in einer Moschee einen Gott anbeten, der keinen Sohn hat. Und er behauptet, dass er keinen Sohn hat. Denn meine Bibel sagt, ich habe Zugang nur durch die Gottheit Christi. Sie haben ihre Gelehrten und ihre Mönche zu Herren genommen, außer Allah, so wie Al-Misha ibn Miriam. Englisch sagt, and they take as their Lord Christ, the Son of Mary. Sie nehmen Christus als ihren Herrn, wo ihnen doch nur befohlen worden ist, einen einzigen Gott zu dienen. Man darf nicht Christus zum Herrn nehmen, nach dem Koran. Hier sind zwei verschiedene Religionen. Wir können nicht sagen, es ist der gleiche Gott. Sura 2, Vers 135. Sie sagen, werdet Juden oder Christen. Also bekehrt euch, werdet Juden oder Christen. So seid ihr recht geleitet. Sagt nein! Vielmehr das Glaubensbekenntnis Ibrahims, Anhängers des rechten Glaubens, und er gehörte nicht zu den Götzendienern. Englisch, he joined not gods with Allah. Er hat nicht andere Götter mit Allah verbunden. Jedes Mal, die Gottheit Jesu Christi wird geleugnet. Das Judentum leugnet die Gottheit Christi. Der Buddhismus leugnet die Gottheit Christi. Der Islam leugnet die Gottheit Christi. Hier ist doch ein Problem, wenn es kommt zu gemeinsamer Anbetung. Der Koran sagt, Jesus sei nur ein Prophet unter vielen. Sura 2, Vers 136 sagt, wir glauben an Allah und das, was zu uns als Offenbarung herabgesandt worden ist. Und an das, was zu Ibrahim, Ismael, Isaak, Jakob und den Stämmen herabgesandt wurde. Und an das, was Mose und Isa, Jesus, gegeben wurde. Und an das, was den Propheten von ihren Herren gegeben wurde. Wir machen keinen Unterschied bei jemandem von ihnen und wir sind ihm ergeben. Jesus ist nicht mehr als irgendein anderer. Da ist der Koran.
Sura 4, 171 und 72. O Leute der Schrift, übertreibt nicht in eurer Religion und sagt gegen Allah nur die Wahrheit aus. Al-Misa Isa, der Sohn Miriams, ist nur Allahs Gesandter. Dieser Messias, dieser Christus, Jesus, ist nur ein Gesandter. Und sein Wort, das er Miriam entbot und Geist von ihm, darum glaubt an Allah und seine Gesandten und sagt nicht 3. Hört auf damit, das ist besser für euch. Erhaben ist er darüber, dass er Kind, in dieser Übersetzung Englisch, einen Sohn haben sollte. Allah genügt als Sachwalter. Ich mache es mal ziemlich deutlich. Der Koran sagt es fast in jeder Sura, sagt er es. Es steht einem Menschen menschlichem Wesen nicht zu, dass ihm Allah die Schrift, das Urteil und das Prophetentum gibt. Und er hierauf zu den Menschen sagt, seid Diener von mir anstatt Allahs. Also Jesus Christus hat nicht gesagt, die Bibel muss falsch sein. Ihr müsst zu mir kommen. Keiner kommt zum Vater außer durch mich. Jesus Christus hat das nie gesagt. Und wenn ihr das glaubt, dann wird er selber euch richten und vernichten, wenn er wiederkommt. Es steht ihm nicht zu, euch zu befehlen, die Engel und die Propheten zu Herren zu nehmen. Sollte er euch den Unglauben befehlen, nachdem ihr Allah ergeben seid? Der Koran sagt, dass Allah nicht gezeugt hat. Sag, er ist Allah, einer, Allah, der Überlegene. Er hat nicht gezeugt und ist nicht gezeugt worden. Englisch, he has not begotten. He has not begotten. Er hat keinen Sohn. Und sie sagen, der Allmächtige hat begotten, hat keinen eingeborenen Sohn. Dieses Eingeborene ist für uns so wichtig. Die Bibel dagegen sagt, und das Wort wurde Fleisch und wohnte unter uns und wir sahen seine Herrlichkeit, eine Herrlichkeit als des Eingeborenen vom Vater, voller Gnade und Wahrheit. Koran sagt das eine, Bibel sagt das andere. Jetzt, wenn wir wieder eine Definition haben möchten von diesem eingeborenen Sohn. Wer besser als Martin Luther? Er hat die Bibel übersetzt, er hat über jeden Vers nachgedacht. Martin Luther kommentiert diesen Text. Hier drückt Johannes aus, wer das Wort sei. Davon er und Mose bisher geredet, nämlich der einige Sohn Gottes, der alle Herrlichkeit hatte, die der Vater hat. Darum nennet er ihn den einigen Eingeborenen, dass er nicht ihn sondere über alle Gotteskinder, die nicht natürliche Kinder sind, wie dieser einige. Und damit ist abermals seine wahre Gottheit angezeigt. Denn wo er nicht Gott wäre, könnte er nicht vor den anderen der eingeborene Sohn heißen, welcher da so viel ist gesagt. Er und keiner mehr ist Gottes Sohn, welches nicht kann gesagt werden von den heiligen Engeln und Menschen. Denn ihrer keiner ist allein Gottes Sohn, sondern sind alle Brüder und gleichgeschaffene Kreaturen, erwählte Kinder aus Gnaden, nicht geboren aus Natur. Danke, Martin Luther. Also dieses Eingeborene schließt die Gottheit Christi ein. Und wenn wir lesen im Geist der Weissagung, ich gehe es nicht alles lesen, aber wie sie es beschreibt, ist genau das Gleiche. Der göttliche Sohn Gottes war am Zusammenbrechen, am Sterben. Und sie redet über ihn, dann nennt sie ihn den geliebten Sohn seines Busens. Ist das nicht schön gesagt? Mal eine andere Beschreibung von diesem Eingeborenen. Hier in Lift Him Up nennt sie ihn den Sohn seines Schoßes. Gott konnte nicht mehr Liebe beweisen, als er bewiesen hat, indem er die Welt den Sohn seines Schoßes gab. Er ist das Wort, das Fleisch wurde und unter uns wohnte. Dies sind große Streitfragen. Johannes 10, Vers 9, ich bin die Tür, wenn jemand durch mich hineingeht, wird er gerettet werden und wird ein- und ausgehen und Weide finden.
Jesus spricht zu ihm, 14 Vers 6, ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Niemand kommt zum Vater als nur durch mich. Nach Koran, falsche Lehre. Apostelgeschichte 4,12. Und es ist in keinem anderen das Heil, denn es ist kein anderer Name unter dem Himmel den Menschen gegeben, in dem wir gerettet werden sollen. Da sprach Jesus wiederum zu ihnen, wahrlich, wahrlich, ich sage euch, ich bin die Tür für die Schafe. Johannes 10, Vers 1, wahrlich, wahrlich, ich sage euch, wer nicht durch die Tür in die Schafhürde hineingeht, sondern anderswo hineinsteigt, der ist ein Dieb und ein Räuber. 1. Timotheus 3, 16, und anerkannt groß ist das Geheimnis der Gottesfurcht. Gott ist offenbart worden in dem Fleisch. Und wenn die neuen Übersetzungen sagen er, dann ist das Unsinn, denn wir sind alle im Fleisch. Gott ist offenbart worden im Fleisch, gerechtfertigt im Geist, gesehen von Engeln, verkündigt unter den Heiden, geglaubt in der Welt, aufgenommen in Herrlichkeit. Und da kann ein Desmond Tutu sagen, was er will. Das ist, was die Bibel lehrt. Und wenn wir sagen, wir sind Christen, dann müssen wir das glauben. Im Anfang war das Wort und das Wort war bei Gott und das Wort war Gott. Da können die Jehovas Gezeugen das ändern, wie sie wollen. Das ist, was da steht. Und sogar in ihren eigenen Bibeln an vielen Stellen kann man es ihnen immer noch beweisen. Und Thomas antwortete und sprach zu ihm, mein Herr und mein Gott. Römer 9, Vers 5, ihm gehören auch der Vater an. Und von ihnen stammt dem Fleisch nach der Christus, der über alles ist, hochgelobter Gott in Ewigkeit. Amen. Denn in ihm wohnt die ganze Fülle der Gottheit leibhaft. Können wir alle diese Verse ignorieren, um gemeinsam zusammen zu beten? Das geht doch gar nicht. Da sprach Pilatus zu ihm, so bist du also ein König. Jesus antwortet, du sagst es, ich bin ein König. Ich bin dazu geboren und dazu in die Welt gekommen, dass ich die Wahrheit Zeugnis gebe. Jeder, der aus der Wahrheit ist, hört meine Stimme. Ihr habt aber eine Gewohnheit, dass ich euch am Passafest einen freigebe. Wollt ihr nun, dass ich euch den König der Juden freigebe? Nein, gib uns Barabbas. Diesen. Schieb ihn unter den Tisch. Der nimmt uns noch unsere Religion weg. Der nimmt uns noch unsere Religion weg. Was heißt es, wenn die Bibel behauptet, Jesus Christus ist Gott und Jesus Christus ist für uns gestorben, dass wir leben können? Was heißt es, wenn der Katholizismus lehrt, Jesus Christus ist wohl Gott, aber die Menschheit wird dem Herzen, den inneren, unbefleckten Wesen Marias geweiht. Was ist der Unterschied da? Warum können wir nicht gemeinsame Sache machen mit diesen Glaubensgemeinschaften? Also warum das Kreuz? Wieso gibt es keine andere Rettungsmöglichkeit? Wieso nicht? Wieso kann ich nicht durch einen Buddha in den Himmel kommen? Wieso kann ich nicht durch einen Mohammed den Weg finden? Wieso kann ich nicht durch einen Zoroaster oder wem auch immer in den Himmel kommen? Wieso nur durch diesen einen? Was heißt das? Wenn das wahr wäre, dann wird das Kreuz zu einem Schauspiel der Liebe Gottes, das allerdings durch ein Dekret auch umgangen werden kann. Der Sühnentod wird zu einer optionalen, nicht unbedingt notwendigen Tat. Denn Gott hätte ja sagen können, okay, ihr wart wohl Sünder, aber ich durch ein Dekret mache euch rein. Versteht ihr, was ich sage? Okay. Versöhnung, Genugtuung oder Wiedergutmachung eines Fehlers oder Schadens. Schadenersatz. Theologie.
die Lehre von der Versöhnung Gottes mit der Menschheit, besonders als im Leben, Leiden und Tod Christi vollbracht. Das ist, was die theologischen Bücher darüber zu sagen haben. 2. Korinther 5,18, alles aber von Gott, der uns mit sich selbst versöhnt hat durch Christus und uns den Dienst der Versöhnung gegeben hat. Römer 3, Vers 25, ihn hat Gott zum Sühnopfer bestimmt, das wirksam wird durch den Glauben an sein Blut, um seine Gerechtigkeit zu erweisen, weil er die Sünden ungestraft ließ, die zuvor geschehen war. Also das Blut ist absolut notwendig in der Erlösung, nach Bibel. Der Koran sagt, das Blut ist nie geflossen. Das schien nur so. Und Katholizismus sagt, es war nicht eigentlich nötig, denn Gott hätte es durch ein Dekret machen können. Sagen Sie nicht beide das Gleiche? Ja oder nein? Sie sagen es beide gleich. Obwohl Katholizismus den Schein gibt, als ob er an das Blut hängt, sagt er der Welt, sie sind Maria gewidmet, wo da kein Blut war. Hier haben wir ein theologisches, tiefes Problem. Ein tiefes Problem der eigenen Erlösung ohne Blut. Und das Dogma ist eine Verleumdung Jesu Christi. Es ist eine schlimmere Verleumdung Jesu Christi als die im Koran. Denn die geben sich vor, als seien sie Christen und sie leugnen ihn in ihren Dogmas. Eine ganz gefährliche Sache. Martin Luther, Reformer, ihr hattet recht. Der Islam macht es ganz offen, aber ihr bringt es bei der Hintertür rein. Warum das Kreuz? Warum musste Jesus sterben? Warum ist es nicht nur ein Beispiel der gewaltigen Liebe Gottes, dass alle Mitleid haben müssen und sagen, wow, schau, wie hat Gott mich geliebt, da stirbt sein Sohn. Aber ich kehre mich zu Maria, die ist unbefleckt, ohne irgendetwas. Das Kreuz genügt Gottes Gerechtigkeit. Also Gerechtigkeit sagt, da muss ein Kreuz sein. Sünde bringt den Tod. Also Gerechtigkeit bringt oder sagt, da muss Strafe sein. Also das Kreuz genügt Gottes Gerechtigkeit und offenbart seine Liebe. Das sind zwei Dinge. Gnade und Vergebung. Diese zwei Seiten sind in Christus untrennbar miteinander verwoben. Das Kreuz ist deshalb weit mehr als eine Demonstration von Gottes Liebe zum gefallenen Menschen. Ein Evangelium, das allein auf dem Prinzip der Liebe aufgebaut ist, kann nicht die Versöhnung deutlich machen. Das sind wieder meine Worte hier, so wie ich das verstehe. Also diese Versöhnung war nur möglich beim Kreuz. Die Liebe zieht uns zu Christus, sodass wir versöhnt werden können, indem wir Christus als unseren persönlichen Heiland annehmen und uns seinem innen wohnenden Geist unterstellen, der uns von ungehorsamen Kindern zu gehorsamen Kindern macht. Wenn wir Eden, und das ist ein wichtiger Punkt, wenn wir Eden durch Ungehorsam verloren haben, dann muss eine Bedingung für die Versöhnung auch der Gehorsam sein. Ich kann nicht Satan bei der Vordertür rausschmeißen und Ungehorsame bei der Hintertüre reinlassen. Das geht nicht. Also das Kreuz und die Gerechtigkeit hängen zusammen. Das Kreuz und die Liebe hängen zusammen. Aber Gehorsamkeit ist genauso wichtig. Und das ist, wo der Adventismus jetzt anders ist als viele andere Glaubensbereiche im Protestantismus. Denn wir behaupten,
dass es notwendig ist, wieder im Einklang zu kommen mit Gottes Satzungen, mit Gottes Gesetz und dass der Gehorsam wichtig ist. 2. Mose 9,5: Wenn ihr nun wirklich meine Stimme hören, schenken und gehorchen werdet und meinen Bund bewahrt, so sollt ihr vor allen Völkern mein besonderes Eigentum sein. Schöne Worte. Also dieser Gehorsam, der zeugt davon, dass wir diesen Jesus, der für meine Sünde gestorben ist, dass wir den Jesus anerkennen. Das heißt, ich halte seine Gebote und nicht die Satzungen der Menschen. Mose 23. Siehe, ich sende einen Engel vor dir her, damit ich dich behüte auf dem Weg und dich an die Orte bringen, denen ich bereitet habe. Hüte dich von ihm und gehorche seiner Stimme. Das war Jesus, der voranging. Und sei nicht widerspenstig gegen ihn, denn er wird eure Übertretungen nicht ertragen, denn mein Name ist in ihm. 13, Vers 5, 5. Mose. Dem Herrn, eurem Gott, sollt ihr nachfolgen und ihn fürchten und seine Gebote halten. Samuel, wir müssen gehorchen. Daniel, wir müssen gehorchen. Markus, sie müssen gehorchen ihm. Apostelgeschichte, man muss Gott mehr gehorchen als dem Mensch. Altes Testament, Neues Testament, nichts hat sich geändert. Römer 2, Vers 6 und 8. Der jedem vergelten wird nach seinen Werken, denen nämlich, die mit Ausdauer im Wirken des Gutes Herrlichkeit, Ehre, Unvergänglichkeit erstreben, ewiges Leben. Denen aber, die selbstsüchtig und der Wahrheit ungehorsam sind, dagegen der Ungerechtigkeit gehorchen Grimm und Zorn. Gehorsam, gehorchen, Römer 6, 16, Thessaloniker, Gehorsam, Hebräer, gehorchen. Wie kann man nur den Gehorsam trennen von dem Evangelium? Dann ist der Sühnentod umsonst. Wenn Ungehorsamkeit gestraft wird mit dem Tod Christi, dann ist das doch keine Lizenz für weiteren Ungehorsamkeit. So, die Gerechtigkeit erfordert den Tod des Sünders. Ich bin tot in meinen Sünden. Weil das Gesetz unveränderlich ist. Hätte das Gesetz aufgehoben werden können, wäre das Urteil unnötig gewesen. Gott hätte sagen können, gut, der Mensch hat versagt, wir nehmen das Gesetz weg. Jetzt ist da keine Übertretung mehr, weil die Bibel sagt, wo da kein Gesetz ist, ist da keine Übertretung. Und damit abgehandelt, könnt alle wieder in den Himmel kommen. Hallo? Haben wir dann Gerechtigkeit oder Ungerechtigkeit in alle Ewigkeit? Also hätte das Gesetz aufgehoben werden können, wäre das Urteil unnötig gewesen. Das Gesetz steht, also Christus stirbt. Aber das Urteil erfolgte. Daher gilt das Gesetz, es steht. Am Kreuz wurde Christus für uns zur Sünde und erfüllte die Forderung des Gesetzes. Da wir tot sind in Übertretungen, und jetzt kommt ein wichtiger Punkt, glaube ich, können wir uns nicht selbst retten. Wenn ich tot bin, bin ich tot. Ich kann mich nicht aufheben und wieder aufstehen. Wir haben kein Leben in uns. Wir können uns nicht selbst auferwecken. Deshalb brauchen wir einen Erlöser, der diese Macht hat. Da kein Mensch oder Engel dazu in der Lage ist, kommt nur die Gottheit selbst in Frage. Da nur Gott Leben in sich selbst hat und weil das Leben, das Gott in sich hat, ewig ist, kann er es niederlegen und er kann es auch wieder aufnehmen. Ich kann also nur erlöst werden durch einen göttlichen Erlöser. Die Logik sagt das. Johannes 10, Vers 15 und 30 sagt, ich lasse mein Leben für die Schafe. Darum liebt mich der Vater, weil ich mein Leben lasse, damit ich es wieder nehme. Ich und der Vater sind eins, sagt Vers 30. Nur Gott kann sein Leben niederlegen und es wieder aufnehmen. Und jetzt erwartet er von mir, dass ich muss sterben. Ich muss in Christus sterben. Ich hatte viele muslimische Studenten. Und die haben ja gesehen, wofür ich stehe, weil ich habe Vorträge gegeben über Schöpfung und Evolution und so weiter. Und die Muslimen kamen zu mir und sie sagten zu mir,
Du lebst anders wie die anderen. Aber wir haben ein Problem mit dem Christentum. Dann habe ich zu ihnen gesagt, was ist euer Problem mit dem Christentum? Da sagten sie zu mir, da ist keine Gerechtigkeit in dem Christentum. Keine Gerechtigkeit. Da sage ich, wieso ist da keine Gerechtigkeit in dem Christentum? Ja, ihr Christen, ihr sündigt und dann sagt ihr, lieber Gott, vergib mir und dann sündigt ihr weiter. Und alles ist getan. Das ist keine Gerechtigkeit. Im Islam, wenn wir sündigen, wenn wir etwas verkehrt tun, wenn wir stehlen, zack, weg ist die Hand. Gerechtigkeit. Bei euch, beim Christentum, keine Gerechtigkeit. Christus ist für dich gestorben, ja. Christus hat die Schuld auf sich genommen, ja. Christus ist als ich gestorben. Und da ist er gestorben für mich und er ist auferstanden. Aber er erwartet, dass ich auch sterbe. Gerechtigkeit heißt, ich muss sterben. Und ich muss so sterben und auferstehen in Christus, dass meine eigene Mutter mich nicht wiedererkennt. Was ich vorher war, kann ich jetzt nicht mehr sein. Was ich vorher Verkehrtes getan habe, darf ich in Christus nicht mehr tun. Ich muss ein verwandeltes Wesen sein. Also es ist eine Gerechtigkeit. Ich muss auch sterben. Aber ich kann nicht selber leben. Also muss ich in ihm sterben und in ihm auferstehen, denn er allein hat ewiges Leben und ist Gott und kann mir das Leben geben. Also es ist nicht unfair. Aber das moderne Christentum, was all die Schuld auf Christus setzt und dann erlöst ist in ihren Sünden, das ist kein wahres Christentum. Nur ein Christentum, das den Gehorsam mit einbezieht und bereit ist zu sterben in Christus und in ihm aufzuerstehen, ist ein wahres Christentum. Und darum bin ich Siebenten-Tags-Adventist. Und ich glaube, das ist eine biblische Lehre. Denn in ihm ist das Leben. Und er muss Gott sein, sonst kann ich nicht leben. Also Gottes Gerechtigkeit respektiert und verleiht persönliche Freiheit unter der Voraussetzung, dass man ein Diener der Gerechtigkeit wird. Ein logischer Glaube muss das mit einbeziehen. Gott sei aber Dank, dass ihr Sklaven der Sünde gewesen, nun aber von Herzen gehorsam geworden seid, dem Vorbild der Lehre. Das ist wahres Christentum. Und wie kann ich gemeinsame Dinge machen mit Menschen und Gruppen, die alle ein anderes Gottesbild haben? Gott ruft doch Menschen zu einem Glauben, zu einer Taufe, zu einem Gott. Und das können wir nur finden, wenn wir alle diese Aspekte vertreten. Und das muss zu einer Trennung kommen zwischen denen, die das akzeptieren und denen, die es ablehnen. Und darum sagt Gott, kommt aus ihr raus, mein Volk, sondert euch ab, denn ihr sollt ein besonderes Volk sein. Englisch, a peculiar people, so ein schönes Wort. Denn peculiar, ich weiß, im alten Sinne heißt es besonderes Volk, aber im modernen Sinne ist es auch ein komisches Volk. Und wir sind ein komisches Volk. Gottes Gerechtigkeit garantiert Gottes Autorität. Gott ist nicht ein wischiwaschi Gott, der alles zulässt. Gott hat die Sünde gestraft in seinem eigenen Sohn. Darum müssen wir das Gesetz lieben. Wir müssen es lieben über Gold. Sie gewährleistet ewige Gerechtigkeit, vollzogen unter der Macht göttlicher Gnade. Wenn wir nicht diese Zusammenhänge haben, dann verstehen wir das Evangelium verkehrt. Wenn wir also Christus erhöhen, erhöhen wir Gottes Liebe, Gottes Gnade, Gottes Autorität sowie die Unveränderlichkeit seines Gesetzes.
Wenn wir Christus erhöhen, erhöhen wir seine Göttlichkeit, sein Königtum, seine umwandelnde Macht. Wenn wir Christus erhöhen, erniedrigen wir uns, erheben uns seinen Geist und werden von göttlichem Töpfer geformt, damit wir seine Herrlichkeit widerspiegeln. Daran erkennen wir, dass wir die Kinder Gottes lieben. Wenn wir Gott lieben und seine Gebote halten, das ist doch ganz eindeutig. Denn das ist die Liebe zu Gott, dass wir seine Gebote halten und seine Gebote sind nicht schwer. Denn wir tun es in ihm. Und ja, wir werden straucheln, aber wir werden wieder aufstehen. Und das ist Heiligung, es ist ein Prozess, es ist nicht ein Zauberstab. Denn alles, was aus Gott geboren ist, überwindet die Welt. Und unser Glaube ist der Sieg, der die Welt überwunden hat. Wer ist es, der die Welt überwindet, wenn nicht der, welcher glaubt, dass Jesus der Sohn Gottes ist? Komm, wir beten.